Die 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 Wunderschönes Aufrick Ganz hinten und in der Mitte Alter, er hat's aber auch drauf Oh, der Hai hat mich überholt Ah Was ist denn hier, Shark Attack? Drei Haie um mich so rum Oh Haha Wie weit bist du? Ich bin, äh, bei den Mormons ganz vorne Ja, ich seh's Ah, den nehm ich mit Zack Alter Du bist auch Also auf den Kopf gesprungen Wer? Oh nein Okay, geht Ah, da musste ich ein bisschen was einstecken hier Ah Das war dumm Und Zack Okay, ich bin Oh, das ist ja ungünstig Final Das ist ja mit Ich bin Ah Scheiße, ich bin runtergeflogen Ich glaub ich schaff's nicht Das wird eng Spring Oh Hm Muss ich auch mal lesen Muss ich flüchten? Ach, ich? Ne, was? Äh, wie? Äh, hä? Also abhauen Abhauen Und wenn du verhext bist, dann Forget it Wir sind doch noch nicht verhext Ja, aber da kam doch gerade einer angerannt Nee Der ist verhext, da will ich nicht hin Ist doch einer von deinen Ja, das ist gut Dann musst du andere festhalten, damit die Kann Das ist doch einer von deinen Ja, ich will den ja festhalten, den Sharkman Ja, aber das ist doch einer von deinen Na, ich bin doch nicht Shark, man Ich bin doch, äh, rot Nein Du bist Gold, oder was das ist Hä? Ja, und? Orange Ja, orange, aber nicht blau Und der Sharkman Der Sharkman Der Sharkman war nicht blau, den du gerade angefasst hast Na klar Bei mir nicht Mir erwartet die gleiche Farbe wie du So, mir aufpasche Da unten Ist das so eine Furzkanacke So, wir brauchen jetzt mal hier einen, der verhext ist Da unten ist er Der jetzt mich weg Achtung Oh, da ist der Böse Achtung Wir sind da alle böse, da will ich aufpassen Oh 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 Hier ist die Kacke am Dampfen Oh, das ist nicht gut Oh, das ist nicht gut Oh, nein, doch nicht Wer hätte es den blauen festhalten können Oh, scheiße Das war kacke Aber ich bin nicht Lassen sie das Ah Oh Oh Forget it Alter Hast du Glück Skill Jump Oh Oh, er hat mich Ja, warum bist du nicht gesprungen? Ja Es ist nicht so einfach Da, nimm den blauen Schnapp ihn dir Alter, das war Skillig von ihm Hör doch mal auf hier, Johnny Mach mit Ey, denkst du, ich kriege ja einen? Ne Den jetzt aber Du bist halt so lahm, wenn du grapscht Musst einen Sprung machen, oder? Fuck, ey, noch einen Wissen sie von uns Wo ist denn hier überhaupt noch einer von denen? Aha, okay Sag mal, die Umgebung ist doch auch neu, oder? Sonst war doch immer nur so glibber, oder? Das weiß ich nicht Wunderschön Wunderschön Du bist ja schon wieder ganz vorne Na klar Zack, Affe Oh, okay Alles roger Hallo Hast du gemerkt? Habe ich gerade festgehalten? Ne Alter Genau durch Oh, Ball Ball So, Finale Ja, sehr gut Okay Ich musste so gut wie nix machen, nämlich einfach durchgedrängt Hallo? Ach Ja komm, aber das war ja jetzt auch ziemlich glücklich, oder? Das jetzt nicht Das ist doch neu Stimmt, sieht anders aus Tore gehen vielleicht so hoch dann Ah, Maidi die zuschnappenden Türen steht da auch Mhm Das ist, wenn es so einfach wäre Der BB Superman Mit der Supercraft Also Fake, war klar Leute, war klar Rechts lieber, der in der Mitte Auf jeden Fall Zack Perfekt, das wird's, das wird's Oh, du Lacker Knappe Nummer Knappe Nummer Knappe Nummer, du Was? Warum? Ba, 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 ba Ne? Nimm den? Oh! Alter, es ist aber auch der gelbe Johnny hier, der steht einfach nur dumm im Weg rum Alter Lack So Ja, ganz witzig, muss ich sagen Gefällt auf Andy So, die erste Frage, ist der Hammer da unten da? Er ist da Trust me, ich weiß, was ich zu tun habe Okay Er ist immer da, oder? Ne Oh, man kommt da nicht schneller Alter Ich will's an einer Stelle nicht machen Irgendwie ist es anders hier Da, der hat's geschafft Alter, genau da ist grad die Also, ich komm doch nicht mal runter Oh! Melone Oh! Oh Gott Eine Überdosis an Vitaminen Doink Das war's Na komm her Das Zindröllchen kann mich mal Bin fuhrig! Jo! Erstmal ärgern Den festhalten Okay, die rennen mir vor Boah Okay Keine Ahnung wie ich da Hat er hier barzt? Weiß ich auch nicht Ja, da kommen die Controller geflogen und die Sterne Oh! Boah Ich würde lieber weiter rechts bleiben, oder? Keine Ahnung Du bist ja wenn du rüber geschossen Okay So und jetzt heißt es Feuer Okay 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 Knapp, knapp, knapp Hoch Oh, ihr fickert So, jetzt muss ich machen grad Vorsicht Jetzt ist es da Jetzt And now Hoch! Hab ich doch, hab ich doch Ja, grad so Ist gut Ist alles so wie ich mir das vorstelle Und jetzt Da rüber Da rüber Pass auf Ist da schon die Plattform Das ist die Plattform Habs gesauft Und schaffen es alle Achtung Wow, das ist ja noch was Ja Bleib ich genau in der Mitte Ach und ich muss da drauf, oder was? So, oder was? Jetzt? Ja, geil Alter, nur vier weiter Das ist jetzt die finale Runde Ja Um die Krone zu gewinnen Es geht um alles Okay, wir stehen schon Der letzte Charakter, der über dem Schleim steht So, die Plattform brechen weg, ne? Ja Ja, stand da Ja, die, die wackeln Was, da wackelt was? Ja, da hat schon eine gewackelt Really? Tatsächlich? Warum? Ich weiß auch nicht, man muss ja nicht laufen, also Ja, ja, aber ich hab manchmal das Gefühl, es ist besser Oh! Oh! Die wackelt, die wird abbrechen Oh, das war eine knappe Kiste Ja, aber hier drüben ist mehr Platz Hehehehe Oh Gott, nochmal so ein knappes Ding Alter Oh, fuck Ja, Ficker, ey Willst du den letzten Damen machen? Der hat doch bestochen Der auf der anderen Seite Der hat bestochen Das ist ja wirklich das aller einfachste Das ist ja lachhaft Siehste, du startest sogar ganz vorne Ja, hab ich auch verdient The right way, the good way Wee Schauf mal! Oh, Waldjahr war auch wie die letzten Rümpel Rumpelort zu sein Mach auf die Hüte Rechts, links Rechts, Feuer Boing! Come on, come on, come on, come on, come on Nein! Fuck Er schafft Fuck, ich schaff's nicht Ich find keine Lücke da unten Was? Jetzt aber Zack, jawohl, ja Oh, knappe Kiste Ich hab die Lücke nicht gefunden Die Lücke Die Lücke war weg Bist du jetzt drin, oder? Nee Er zieht ran Ist das gemein Naja Er ist gezwungen, dass die anderen nicht durch können Lass das doch mit diesem Also, diese Arschlöcher hier Lass mich durch Lass mich Ich will ja Ich will ja Also Ganz rechts außen bleiben Ui Da rennt's da auch genau drauf zu Nein Nein Ich hab's noch Oh! Der letzte Der letzte Guck mal, der hinter dir sieht aus wie so ein Mülltonn oder eine Kugel Klonenkugel Sehr gut Was soll denn das? Jump Sehr schön Oh, knappe Nummer Meine Güte Ruhig bleiben Wenn du das geschafft hast Da ist aber auch keiner Ah! Also das Du weißt doch, dann ist irgendwann der Wurm drin Du guckst nur noch auf die Löcher Immer Uh! Knappe Nummer Nix knapp Jawohl Jawohl Und jetzt links rüber Jawohl Locker Oh! Sehr gut Dann zeig doch mal, wie man's richtig macht Nee, Hoverboard, das krieg ich nicht hin Ach! Easy Peasy Das ist gut Stell dich ganz vorne gleich hin Jawohl Nur stehen bleiben Nur stehen bleiben Stehen bleiben Stehen bleiben Das ist doch Blödsinn, was du sagst Ja, aber es hat doch funktioniert Nein, ich müsste springen Stern von rechts Controller von rechts Planet von rechts Jetzt, jawohl Jetzt geht's los Festhalten und hochziehen Mit langem Sprung durch Jawohl Ui, alter Latz Knappe Nummer Warten, warten, verholen Da ist es Ist unter dir Und dann? Jetzt kannst du hier springen Bei Ende der Physik Sehr gut Sehr gut Oh! Oh! Glücker, alter Oh! Auch nicht schlecht Sehr gut Das macht Glück Hier nur in der Mitte stehen Da passt man genau dazwischen durch Also zumindest hatte ich so das Gefühl Ja! Wenn die mich hier nicht gerne rumschubsen würden Oh! Da sind welche runtergeflogen Nein, du musst Sehr gut Alter Das Äuglein, da steht's Und wartet noch Jetzt bin ich dran Endlich! Juhu! Oh! The lonely night Oh! Ja! Tja! Das gleiche wie bei dir Bisschen Glück, ne? Ne kleine Glücksrunde Ich würd sagen, bleib auf deiner Seite da drüben Ich hab die Seite gewechselt, es war dumm Du war's Aber das sind alle Ja! Ich geh ein bisschen weg von dem Denk an das Huhn Ne mitrennen ist da ist, da wackelt's Wo den rennt's Ne Rüber, rüber, rüber im Foss Alter Lachs Scheiße Warum, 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 warum Ich weiß es nicht, weil du gesagt hast, ich soll rüber gehen Jetzt bin ich schuld, dass du runterfällst Ich soll rüber gehen Also Na drüber springen Nicht, dass man da hängen bleibt Achso Na gut, dann geh ich jetzt raus. Nee, ich will jetzt noch gucken, wer gewinnt. Ich bin fürs Huhn. Na gut. Das Huhn muss gewinnen. Was ist denn hier das Huhn? Das sieht man gar nicht. Tuntio. Nee, Tuntio ist doch der Weihnachtsmann oder so, oder? Nee. Tuntio ist das Huhn. Jawohl! Oh, nur noch Weihnachtsmann und Huhn. Jetzt geht's hier um den Weihnachtsbraten. Alter, ist das ein heißes Rennen. Der Weihnachtsmann, der macht mehr Angst. Das Huhn hat er gerade... Hä? Wie macht's das? Kriegt immer die Beine ganz schnell weggezogen. Knappe Kisch. Richtig eng. Oh, wie schafft's das bitte? Oh, das war's. Okay, der Weihnachtsmann hat's gerockt. Ja. Kriegt der auch Beine? Ja, der Weihnachtsmann hat's gerockt. Bist du... Vielen Dank.